Schlafapnoe erhöht das Sterberisiko signifikant. Viele Leute wissen das gar nicht, aber wenn sie nächtliche Atemaussetzer haben, dann hat es einen direkten Einfluss auf unsere Belastung von Herz und Gehirn. Viele Menschen wissen überhaupt nicht, dass sie das haben und dass sie in der Nacht öfters mal Atemaussetzer haben. Lass das gerne mal bei dir checken, ob das vielleicht sogar der Fall ist. Damit hast du nicht nur eine schlechte Atmung, sondern hast auch einen sehr schlechten Schlaf und wie gesagt, das Sterberisiko kann dadurch drastisch erhöht werden.